Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Dying Light 2 auf Affengott Chrombola. Ja, heute spielen wir weiter bei der Mission. Genau, wir sind immer noch dabei, uns mit Hakon zu treffen im U-Bahn-Tunnel. Oh nein. Jetzt kommt so ein komisches Monster. Ah, es ist ein Artilleriemonster. So. Wow. Oh Gott! Hakon, das sieht nicht gut aus. Hakon! Machen wir jetzt mit dem? Den müssen wir wohl töten. Oh Gott. Kill du die Kleinen. Oh, ich habe ihm einen Dropkick gegeben. Oh, Okay, sehr es gut. ist tot, es ist tot. Loot es. Ah, es hat meinen Armreif gegeben. Ist noch einer. Oh ja, Schon wieder ein Dropkick. Ha. Mutationsproben. Gut. So, also gehen wir jetzt weiter. Wie gerade machst du einen Dropkick? Jedes Mal, wenn du über einen Zaun oder so springst, dann kannst du ja, das muss ich ja im Tutorial immer machen, so irgendwie in der Luft linke Maustaste drücken, wenn du über zum Beispiel, ich bin hier hinten über den Zaun gesprungen, Ach so, jetzt, ich hab's gerade geschafft. Über den Zaun springen und dann in der Luft. Okay, das ist Genau, cool. ja. Aber es ist mega mühsam, das irgendwie an. Hat zu V-Licht. Hat zu V-Licht. Ja, und Okay, wir gut. müssen hier rein. Ah, schon wieder. Hier rechts. Was ist eigentlich, wenn hier drin ein Zombie ist? Dann müssen wir ihn wohl irgendwie töten. Aber ich hoffe, das geht irgendwie dann. Ja, Unten hat ich glaube, zu V-Licht. hier drin werden irgendwelche Zombies spawnen, glaube ich. Wertvolles UV-Licht. Aber der Biomarker findet aber irgendwie nicht komplett, dass wir uns verwandeln. Im Dunkeln glaube ich nicht. Im Dunkeln hat er keine Macht. Wie der Lüftungsschacht. Warum können wir sich so einen UV-Stab irgendwie an den Gürtel binden oder so? Ja, das wäre richtig Oder einfach effektiv so dabei eigentlich. haben immer. Fünf Päckchen. Das Denk wäre drüber zu nach einfach. und ich bin gleich zurück. Oh, Loot. Ah, wir müssen auf Hakon warten, also komm. Ich bin auf der Plattform. Nein, vielleicht ist es. Bin gleich da. Wir brauchen diese Teile. Wir brauchen den Loot. Ich bin lootsüchtig. Aber also vielleicht darf man es nicht die ganze Zeit rumtragen, weil es sonst irgendwie Krankheiten auslösen könnte. Also ich weiß Das nicht, was UV-Licht. UV-Licht für, ich weiß nicht, was Aha. das für eine Wirkung hat. Aber in diesem Spiel sicher gute. Verdammt. Hey, was machst du hier drin? Oh. Nein, Peacekeeper. Wow, hey. Ja, Oha. die schlagen einfach mal. Die fragen, hey, was machst du hier, und bringen uns um. Wo kam der denn her? Er spazierte durch die Tunnel, elender Basarabschaum. Ist wohl eher ein abtrünnigen Spion. Wie ein Abtrünniger sieht er aber nicht aus. Oh, schön. Nein, nein, oh nein. Wir verwandeln uns jetzt dann gleich. Dann essen wir sie einfach. Da ist ja UV-Licht. Er ist wach. Peacekeeper, hä? Ja, Mega Peace. Das wird ihm geschlagen. Was willst du in unserer Basis? Ich versuche nur, zum Stadtzentrum zu kommen. Ins Zentrum. Der Tunnel ist zu, bis ihr Lukas Mörder rausrückt. Basar-Drecksäcke. Aha, das Keiner ist eine von euch Polizeidiktatur weiß was. hier Er hat wohl. was gesehen. Diktatur. Und an die Blockade kannst du dich auch nicht erinnern. Vielleicht sollten wir dir zur Strafe die Hände abhacken. Vielleicht erinnerst du dich dann, hm? Ja, ein zufälliger Mensch weiß es natürlich. Ich bin ein Pilger. Vor 4 Tagen war ich 100 Kilometer weit weg. Genug, Anderson. Wir brauchen die Wahrheit. Und mit Gewalt wird das nichts. Aber Commander Lukas Lucas sagte ist doch tot. immer, Und jetzt habe ich hier das Sagen. Sie haben die Berichte gelesen. Ein Pilger ist vor kurzem im Basar aufgetaucht. Ich glaube, er sagt die Wahrheit. Er ist unser Er ist Retter. nett. Gehen Sie, Sergeant. Er Ich will rettet allein uns. mit ihm reden. Oh, Was macht er jetzt? er rettet uns. Der ist aber lieb. Wo kommen Sie her? Crossdale River. Das ist über 1500 Kilometer von hier entfernt. Eigentlich sind Ja. es über 2000. Die Autobahnbrücken sind eingestürzt. Es gibt keine geraden Strecken mehr. Sie sind Wow. ganz schön weit gekommen. Beeindruckend. Jetzt fragt den sicher, ob er zu ihnen Wie kommt. ist es denn da draußen? Oh. Wie ist das jetzt aus? Wann waren Sie das Wann letzte Mal Sie da das letzte draußen? Mal außerhalb der Stadt? Vor knapp 15 Jahren. Dann gibt es dort sehr viel weniger Überlebende und sehr viel mehr Infizierte. Wer weiß. Die meisten halten es hier in diesem Höllenloch aus, weil alles da draußen noch so viel schlimmer ist. Meine Frau und ich lebten in England. Ich hatte zwei Schwestern. Aber Schönes wo Leben. spielt die Geschichte Von denen hier? habe ich seit 10 Ah. Jahren nichts mehr gehört. Wo lebten sie? In Weiß London gar und nicht. im Umland. Ah, London gibt's nicht mehr, soweit ich weiß. Auf den ganzen Inseln gibt es wohl nur noch vier Siedlungen. Scheiße. Nicht Okay. Wie echt? es außerhalb der Mauern ist? Man weiß nie, wo Gefahr lauert. Immer wieder neue Territorien, neue Gefahren. Sind Sie hergekommen, um Schutz zu finden? Ich kam her, weil ich jemanden suche. Und weil es heißt, dass es in Villedor viele Überlebende gibt. Sie suchen also jemanden. Eventuell kann ich Ihnen helfen. Aber umsonst geht das nicht. Ja, klar. Was brauchen Sie? Gleich zum Geschäft. Gefällt mir. Der Tunnel bleibt zu, bis ich den Mörder unseres Commanders finde. Commander Lucas. Seine Leiche wurde im Bazar gefunden. Grässlich entstellt. Ja, logisch, wenn sie auch die Leute so behandeln. Ja, Sie eine sind Diktatur stolz aufbauen. und loyal. Verraten würden die niemanden. Aber die Führung verliert langsam die Geduld. Meine Befehle kommen von ganz oben, Pilger. Wenn die Bewohner von Old Villedor weiterhin aufmucken, kommt die Armee hierher. Und dann brennen sie den Bazar nieder. Das würde ich gern vermeiden. Was wollen Sie von mir? Sind die Peacekeeper gar nicht die Armee? Einen seltenen Schlagring Sind möchte gern namens Armee. Lazarus. Gibt's irgendwie noch so eine große Armee? Zu finden. Vielleicht Wenn gibt Sie es die etwas noch, ich über weiß den nicht. Lazarus erfahren, sagen Sie es mir. Dann zeige ich mich erkenntlich. Er ist sehr wertvoll, aber bei seiner Leiche war er nicht. Jemand vom Bazar. Ah! Der eine Typ da, wo von Walt getötet wurde, hat das gemacht. Ah, Oder? meinst du? Ja, wir haben ja den Schlüssel Warum jetzt. sollte ich mit Ihnen Ah. zusammenarbeiten? Sie haben mich angegriffen und mich als Mörder Das macht beschimpft, das ohne Sinn. jegliche Beweise. Das war ein Fehler. Sie sind ganz offensichtlich nicht der Mörder. Warum suchen Sie ihn nicht selbst? Ich kenne hier doch kaum jemanden. Genau deshalb können Sie mir helfen. Weil niemand mit uns redet. Weil wir für die bloß Besatzer sind. Dabei räumen wir die Straßen frei von den Infizierten und fangen Verbrecher. Aber das ist denen egal. Für die zählt nur, dass wir ihr Essen essen und ihr Wasser trinken. Doch sie sind ein Pilger. Es gibt viele Möglichkeiten, wie sie den Leuten helfen können. Und sie sind nicht von hier. Ihnen traut man. Sie wollten mich umbringen. Egal. Wir sind doch ihre einzige Chance, wenn sie ins Zentrum wollen. Also, helfen Sie mir? Ja, wir helfen sicher. Wenn wir ihm helfen. Ja, sicher, wir werden Okay, helfen. wir helfen ihm. ihm. Also wenn ich diese Waffe finde, darf ich dann ins Zentrum? So einfach ist das nicht. Villedor hat stark gelitten. Zuerst war es wegen der Infektion von der Außenwelt abgeschnitten. Und dann erwiesen sich die Mauern als die Rettung. Doch die Leute hier lernten, niemanden so schnell zu trauen. Ich gebe den Weg erst frei, wenn ich den Mörder habe. Aber wenn Sie den Lazarus finden, werde ich mich daran erinnern. Wenn die Schuld gesühnt ist, sind Sie der Erste, der durch darf. Oh, das ist gut. Tja, dann habe ich wohl Privileg. keine andere Wahl. Ich werde es versuchen. Wir werden bevorzugt. Sehen Sie sich um. Fragen Sie die Leute. Dann kommen Sie nicht mit leeren Händen zurück. Viel Glück. Gut. Wie komme ich jetzt hier raus? Hauptbahnhof. Sicherheitszone ist das hier. Ja gut, ein Peacekeeper Hauptquartier. Hab ich Oh, jetzt. wow. Ah, hier ist in der Jetzt dürfen wir U-Bahn-Station. wieder rumlaufen. Was? Ohne geschlagen zu werden? Du kannst jederzeit mit Juan reden. Mit ihm reden. Er hat Alkohol in der Hand. Wir können mit dem reden. Hakon, bist du da? Ah, jetzt spricht Hakon mit uns. Ja. Wurde geschnappt und befragt. Gut. Sie haben dich nicht getötet. Wir treffen uns draußen. Okay, dann halt nicht Alkoholmann, sorry. Recht und Ordnung. Ja. Später. Gehen wir später zum Alkoholmann. Theoretisch könnte ich einfach jemand durchrushen, dann teleportieren wir uns. Theoretisch. Nein, das machen wir nicht. Wo ist Hakon? Ah, wir müssen so weit weg. Wir können jetzt also legal rein. Ja, jetzt ist es für uns eine Sicherheitszone. Die haben uns jetzt. Weil wir arbeiten jetzt mit denen. Oder wir versuchen Und es. sonst wäre das halt nicht so, Glaube ich nicht. wenn wir gegen wären. Oh, Hakon. Also, was wollten sie von dir? Was? Sage mir die Wahrheit. Ja, ihm können wir vertrauen. Aether sagte, er würde mich eventuell durch den Tunnel lassen, wenn ich ihm helfe. Was? Wobei sollst du ihm denn helfen? Er will, dass ich die Waffe von Lukas finde, den Lazarus. Er war vom Tatort verschwunden. Er glaubt, wenn er ihn findet, findet er auch den Mörder. Der Lazarus, ha? So eine gepimpte Schlagringsammlung, stimmt's? Ich kenne einen Typen, der mit Diebesgut und anderem Kram handelt. Oh. Ein Hehler? Oh. Teilzeit Hehler, Vollzeit Betrüger, aber recht ungeschickt. Die halbe Stadt ist wegen seiner Schulden hinter ihm her. Wenn einer in Villedor dumm genug ist, eine Zombie-Apokalypse Schulden haben. Wie heißt er? Hubert Cabazos. Auch Hubert. bekannt als Mit versteckt er sich ja irgendwo wahrscheinlich. Hubi der Halbaffe. Windrad in der Nähe auf und wartet auf Kunden. Verkauft wohl Gras und Fusel an die PKs. Wenn du den Lazarus finden möchtest, dann sprich mit Hubi. Ich gehe ein paar anderen. Aber wer stellt eigentlich das ganze Okay, Zeug lass uns in her? Verbindung bleiben. Es wird Es muss ja gefunden. noch so Noch. es muss ja noch so einen riesigen Handel, so eine riesige Produktionsstätte geben. Außerhalb oder vielleicht jetzt importiert von anderen Staaten. Ja gut, Anderen importieren wird ja Zombie-Staaten. recht schwierig sein. Dafür gibt es ja die Pilger, die transportieren das ja herum. Ja, Luftverkehr. Weil Luftverkehr wäre ja hier wirklich fast die einzige Möglichkeit. Aber ich glaube nicht, irgendwie. dass es irgendwelche funktionierenden Flugzeuge noch gibt. Ja. Kommen wir darüber? Oh, das ist die Banditen. Siehst du das blaue Zeichen? Ab zu den Banditen. Ich will sie wieder anzünden. Ja, müssen wir nicht lieber, wollen wir nicht lieber da. Ja, müssen wir zu den Banditen, nicht dahin Es zu ist eh den- die gleiche Richtung, ja. Oh, hallo? Ja, mit dem wollen In wir mit diese dem. Heulen. Ah, ne, die haben nicht mit uns zu tun. Da unten sind sie. Sorry. Boah! Das da jetzt? Ups. Er hat man irgendwie 3 Leben. Was ist da ging so? Ja, was ich sehe das, ich weiß nicht, nicht, was das bedeutet. Der eine ist einfach runtergefallen. Ah, da. Also, wir zu den Banditen. Sind jetzt die? Das war hier unten doch. Ach ja, er wurde gegessen. Ja gut, Oh, dann gehen wir oh. jetzt dahin. Der, wichtig, Heilsachen, Kamille und Honig und so Zeug. Wichtig. Oh, Honig. Und Weißt du, wie Pilze. er einfach im Bienenhaus steht? Ja? Das ist irgendwo muss auch Honig. UV-Pilze. Wichtig. Oh, hier ist noch Kamille. Oder was ist das? Lavendel. So. Da Vielleicht gibt es auch so stärkere Heilmittel. Da ist eine Leiche, die grün leuchtet. Die muss etwas haben. Das ist doch eine Gasleiche. Ja, der hat einen Speer. Oh. Boah, was siehst du? Warte, ich habe einen Speer. Sag mal, ich werfe dem jetzt einen Speer an. Siehst du den Zombie da? Boah! Du auch noch? Wo ist jetzt der Speer? Der steckt irgendwo da hinten in der Wand. Ich glaube, da kann man nur einmal brauchen. Elektrischer Oh, Okay, gehen oh wir shit! mal. Oh! Das sind mega lange elektrisiert. So. Okay, Oh, was gehen macht wir der mal hier? weiter. Kann der seine Rüstung bekommen oder so? Oh, tschüss. Ich will nichts von euch. Oh. Bist du hier hochgekommen? Ja, hochspringen. Ja, das könnte ich mir noch vorstellen. So. Das Parkourlaufen, nee, das ist richtig gut. Das macht richtig Spaß. Boah, ich hab ich mich gerade so hochgeschwungen, ja. Oh, Loot, Loot. Harz. Ah, ich mach gleich Schnellreise zu dir, warte kurz. Oh, ich hab Jogginghose gefunden. Ja, Ich hab eine aber Jogginghose. super nützlich. Wo ist Haka? Ah. Wie kommen wir jetzt da hoch? Muss der da oben nicht sein? Hochspringen. Was da? Ja, aber ich glaube, wir müssen Was? warten, bis das unten ist und dass er uns dann hochzieht damit. Ah, ja. Muss da dranhängen. Ups, nein. Jetzt zieht er uns. Jetzt hier rüber. Let's go. Nein, jetzt ist wieder hoch. Komm jetzt. Schaffst du das wohl noch? Jawohl. Nein. Boah, das war knapp. Endlich. Okay, sprechen wir mit. Wer ist das jetzt? Das ist nicht Bist du Hubert? Hakon. Ah, das ist Hubert. Ich bin's nicht. Ich warte auch auf Hubi. Also stell dich hinten an. Verstanden. Weißt du, wann er hier sein wird? Vielleicht in einer Stunde, vielleicht in zwei. Bei dem Halbaffen weiß man nie so recht. Aber andererseits hat er den besten Fusel. Das Warten lohnt sich also. Tja. Alle warten auf dann warten Alkohol. wir mal, oder? So. Ja, ist jetzt dann bald hier. Kann langsam. Oh, ist er das jetzt? Plötzlich ist er Bist du da. Hubert? Er ist gespawnt. Das Mein ist. Kunde. Ich will was kaufen. Hey, du bist der Fremde, den sie hängen wollten, stimmt's? Jeder kennt uns. Hey, Als den sie hängen du hast wollten. einen besonderen Kunden. Der Pilger vom Bazar ist da. Warte! Ich will nur etwas kaufen. Er läuft weg. Also, das war Hubi, stimmt's? Sag mal, läuft dir nicht gerade jemand weg? Oh, müssen wir jetzt ihm nachrennen? Müssen ihn verfolgen. Okay, Ja, runter. klar. Oder müssen wir. Oh, ja, wir haben Zeit, wir haben eine Zeit. Klingt ganz nach Hubi. Müssen schnell hinterher. Ah, ich sehe ihn. Der Jetzt kannst du nicht looten. Haha. Nein! Unglaublich. Jetzt müssen wir die Folge auch länger ziehen. Weil wir können ihn nicht einfach wegrennen lassen. Ja, wir werden verfolgen. Wir werden ihn finden. Du hast ihn gleich. Aber geht die Folge auch länger, egal. Ja. Egal. Oh! Boah, hast du das gesehen? Wow. Hat mich Oh. auch so mit dem Seil Komm jetzt, wir kommen näher, oder? Ich weiß nicht so recht. hingeschwungen. Er rennt ja auch von uns weg. Wieso? Wir haben den nicht getan. Wir wollen etwas. Oh, ich bin mies gefallen. Nein. Mist, Mist. Wo bin ich? Wir wollen ja etwas kaufen. Warum rennt er weg von uns? Wollen wir mal was kaufen? Ich glaube Weiß ja auch nicht. nicht so recht, aber. Oh. So. Ah, ich habe eine Kiste gelootet. Haha. Ah, er wartet Ja, hier wegen dir irgendwie auf schaffen wir uns. es jetzt nicht. Wo ist er jetzt? Hakon! Er ist nicht hier. Ah, wir haben ihn verloren. Unmöglich. Ich habe ihn genau da gesehen. Das kleine Wiesel versteckt sich sicher. Sieh dich um. Ah, er versteckt sich irgendwo Ich hier. sehe ihn. Er klettert. Siehst du das GIE-Gebäude? Er klettert gerade aufs Dach. Ich Ja. glaub, das grüne Gebäude da. Müssen wir irgendwie hoch. So. Oh, ich weiß wie, ich sehe es. Oh. Verdammt. Nein, Aber ich bin er fast muss auf tot. diesem Dach sein, Aiden. Finde ihn. Oh, bist du jetzt da runtergesprungen? Ich wollte aufs Dach springen. Das schafft man doch nicht. Ich habe es fast geschafft. Fast. Ja, jetzt komme ich halt hier von unten aufs Dach, geht auch. Ey, das schafft man nicht. Ja, Das schafft man Oh, nicht. bist du tot? Ja, das schafft man nicht. Warte, ich gehe da hin, dann kann ich dich zu mir teleportieren. Warte. Ich glaube, ich hoffe, das funktioniert so. Ja. Ja, super, jetzt. Bist du? Auf dem Dach da. Das ist ja Okay, jetzt Reklame. müsste ich fast schnell Reise zu dir machen. Ja, warte, bis ich bei ihm bin. Hubert, Äh, darf ich will nur ich- reden. Wo ist Hubert? Hab ich auch irgendwie in der Sicherheitszone eine Möglichkeit, kurz runterzuspringen? Das Oh. geht hier. Okay, das geht hier Ich habe leider gefunden, jetzt. Also ich kann dich. nicht. Ja, ich komme zu dir. Wieso Ich jetzt? bin gleich da. Ich warte. Hat ein Timer. Wie lange? Jetzt. Ah, gut. Hier ist Hubert. Sprechen wir mit Hubert. Er hat Angst, er ist beängstigt. Tu mir nicht weh! Ich weiß nichts! Worüber? Ich hab dich noch gar nichts gefragt. Ich weiß nichts von gar nichts. Ich schwöre. Mir wurde gesagt, du wärst Er hat ein Angst. Hehler. Hm? Ein Hehler? Niemals. Wiederverkäufer. Vielleicht. Ich suche nach dem Lazarus. Hat mal Lukas gehört, dem verstorbenen PK-Commander. Und tu bloß nicht so, als wüsstest du nicht, wer Lukas ist. Gut, dann eben nicht. Weißt du etwas über den Mhm. Lazarus? Machst du Witze? Selbst wenn mir jemand den Schlagring anbieten würde, würde ich ablehnen. Ich bin doch kein Idiot. Die Waffe ist viel zu heiß. Richtig. Ja, voll, weiß ich überhaupt, dass es ein Schlagring Woher weißt du, ist? dass der Lazarus ein Schlagring ist, hä? Ich hab das nicht erwähnt. Komm schon. Jeder weiß von Lucas kleinem Handschuh. Er hat damit immer angegeben. Wenn irgendwer denken würde, Hä? ich hätte ihn, dann würde man auch denken, ich hätte Lucas getötet. Was Ja, Blödsinn. gut, wir wissen es ja schon, wer es Jemand wollte ihn dir ist. verkaufen, stimmt's? Wenn es er war. Ich. Na gut, vielleicht war es so. Aber wer das war, sage ich nicht. Das ist Hör auf, um vertraulich. den heißen Brei zu reden. Sag schon sonst. Sie heißt Maya. Wir trafen uns im Wohngebäude am Meatpacking Square. Bei der alten Metzgerei. Aber mehr weiß ich nicht. Lass mich in Ruhe. Daneben stehen ein paar Armeebaracken oder so ein Scheiß. Ja, das finde ich. Ja, Tschüss, Hubert. So, tschüss. Ja, ich endlich. will halt sagen. Ich glaube, jetzt war es langsam mit dieser langen Folge. Ja, Ja, komm. also danke Hubert fürs sagt, jemand wollte ihm Zuschauen. den Lazarus Abonnieren und verkaufen. liken nicht Kennst du einen vergessen. Maya?